Ihr seht jetzt die erste Szene von dem Film Wie ist mein Kind mit Zilla Adler. Ein Film, was passt gut rein in der Kategorie Melodrama. In der Programm von unserer Serie Die Geschichte von dem jüdischen Kino wollen wir betrachten dem ganzen Genre von Melodramas in jüdischen Filmen. Unser Gast heint ist Zahavit Stern von Berkeley Universität. Sie hat geschrieben ihre Magisterarbeit wegen jüdischer Filmen, befragt wegen jüdischer Melodramas. Seid begrüßt. Ich habe euch gewollt fragen, was ist der Unterschied zwischen Melodrama und Schund? Was hat ihr das gerufen, Melodrama? Melodrama ist ein Begriff, was ich meine, ist auch reicher und interessanter wie Schund, weil Schund ist nur ein negativer Termin, also man kann es nicht anders verstehen. Und Melodrama, wegen Melodramas hat man angehoben schreiben in die 60er Jahren bessere Sachen. Das heißt, Forscher haben angehoben zu forschen Melodramas und gesehen, als sind da etliche interessante gesellschaftliche Unionen in dem, der Iker wegen Freuen, Moschel, oder wegen arme Leid und ja, arme und reiche Menschen und man hat gefunden etliche Regisseuren, was haben gemacht solche Kinomelodramas, was seinen Doppel haben eine doppelte Partei, was heißt, als öfter, und man sieht es, meint man, Poshet kann man meinen, als das ist ein Poshet Film, was alles, was sie wollen sagen, ist, zum Beispiel, gegen die arme Leute oder gegen Freunde, oder ob man sieht es noch einmal, oder kann man gefunden euch als solche revolutionäre Gedanken in dem, oder etwas, was ist stimmt nicht mit der Hegemonie. Ich meine, das ist Sache von die Themen, was man sieht in Weltmelodramas, sieht man auch in jüdischen Melodramas. Das heißt, man schreibt eine Sache oder man schreibt oder man filmiert eine Sache wegen, noch einmal, die Spannungen zwischen armen Leuten und reichen Menschen und die Gewehren. Und es ist direkt in die amerikanischen Melodramas ist das oftmals zwischen die All-Rightniks und die Grünen. Und es ist oftmals auch wegen Freuen und wegen Mames. Das ist also in alle Melodramas auf der Welt. Aber in jüdischen Filmen ist das gewesen, die jüdische Mame. Und man sieht euch Leute die Titel von den Filmen, als eine Sache von sie haben das Wort Mame in dem, der Moschel. Eine jüdische Mame, wo ist mein Kind? Ja, heintige Mames, was ist dieselbe Sache wie eine jüdische Mame. Und ich will seine Mame und weiter. Also, ja. Aber ich will der Mame. Kennt ihr sich Dämonen, oder könnt ihr erzählen wegen gewisser Szenen von den Melodramas, von gewissen Filmen, was bringen heraus euer Guckwinkel auf was ihr dort geforscht? Mhm. Ja, wenn ich habe geschrieben wegen Melodramas, ich habe nicht von Anfang gewollt schreiben eine Sache wegen Freuen, aber sie sind überall, sie sind umgetan in jüdische Melodramas und so wichtig, als das ist geworden ein wichtiger Teil von meiner Forschung. Und und es ist sehr interessant zu sehen, die Figur von der jüdischen Mame, in die 30er Jahren, jeder hat angehoben zu schreiben schlechte Sachen wegen ihr, wie Woody Allen und Philip Roth. Die Generation, was sieht die jüdische Mama wie ein Ideal und sie ist so gut und so groß und sie gibt alles, was sie kann für die Kinder und sie sorgt für sie. Und sie ist öfter einmal zu stark, wenn wir gucken auf dem, aber ich meine, dass für die Zuguckers in die 30er Jahren ist das Poshet gewesen ideal, nicht ohne Kritik. Und sie ist eine göttliche Figur. Weil sie kann Poshet
sie hat ein Gefühl, sie weiß, was geschieht mit den Kindern, viele, wenn sie sieht sie nicht. Oder sie, zum in einem Film, wo ist mein Kind, die Mama, was hat gedarft geben dem Kind nur losen Kind in ein Säumenhaus, wenn es gewinnt, 2-3 Monate alt, wenn sie sucht ihm 6 Jahre lang, es ist eine lange Reise, also das ganze Leben. Und wenn sie sieht ihm, es ist da eine Szene, also sie sieht ihm und ist 6 Jahre alt und sie erkennt gleich, also das ist was spielt zwischen anderen Kindern. Und solche Wunder, solche Nissim geschehen oft, oder auch, was sie wissen allemal, was ist besser für die Kinder. Also sie hat gewusst, dass dem Mann oder dem Person ist schlecht für die Tochter, was hat nicht gewollt zuhören, der Mama, aber beim Sof, ja. Du hast ein Begriff, du weißt, der Film ist so schlecht, als es ist gut. Ja, ja, das kann man leicht sagen wegen das heißt, Filmen. wenn ihr geguckt auf die Szene und ihr habt verstanden, dass in die 30er Jahren hat man geweint, aber heint will sich lachen, wenn man guckt auf die Szene. Ja, gewöhnlich lacht man, wenn ich weiß, die Filme an Eulen, aber einmal habe ich gehalten, ein Referat in der Hebräischen Universität und 2 Freunde haben angehoben weinen. Also, ich meine, man hat Herz oder ein Gefühl. Wir kennen noch alles, haben ein Gefühl. Und sie sehen da ja etliche Szenen, was sind stark und beeindruckt. Könnt ihr beschreiben noch eine Szene von einem Film? Ja, eine Szene, was ich sehr lieb und ich habe geschrieben wegen dem, ist dem Sof von einer jüdischen Mama. Weil die Mama, was ist schon geworden blind, das ist euch eine Szene, was ich habe lieb. Also, sie sagt, also die Kinder sind, sie losen sie und sie bleibt allein und plötzlich wird sie blind und man sagt zu ihr, no, wir wollen heißen dem Doktor, sagt sie, nein, die Kinder sind nicht da. Ist besser, also ich darf nicht es sehen oder besser so. Und beim Film ist sie nur noch als blind, aber die Kinder kommen zurück und sie sagt, noch ein Vogel ist gekommen zu der Mama, zu dem Nest. Bis wann die wissen nicht? Hallo, Mrs. Waldman. Hallo, Isole. Anna, komm mal rein. Mama! Mama! Anna. Mama, tired of Mama and you. Mein Mädel. Oh, ich danke dir, Beine Schleule, muss ein Fägerliche zurückkommen zu der Mama in den Nest. Mama! Mama! Alle Mann. Mama! Sie, Mann. Mann, teure, gitte, liebe Mama. Mama, schön haben mir dir Ruf gedankt. Salomon, Sie meiner, Mama kann nicht drücken, kein Hass auf ihre Kinder. Mama, ich habe sich noch gefragt, wegen deinen Augen. In die Doktoren suchen, dass es möglich hat, zeitwilliger Schock. Ich habe lieb die Szene, weil sie ist mamisch wie Gott dort, weil alle beten Mechile von ihr und sie sagt, ja, die alle schlechten Menschen, sie alle kommen zurück und sie sagt, ja, ich bin echt Meuchel und das und jens und euch, weil beim Sof der Sohn, was ist geworden, Euschasen, eine Stückelzeit sagt, dass erklärt, er will zurückkommen zu jüdischen Nigunim und hebt an zu singen. Yom Kippurim, und das passt sehr, weil etwas ist sehr religiös mit der Figur von der Mama, was ist mamisch eine göttliche Figur. Ein schönen Dank, Sahavet Sterden von Berkeley Universität, für eure interessante Gedanken. Thank you.